Gold ist die Farbe der Engel Atme in deine Füße hinein Spüre, wie deine Füße wohlig schwer werden Lass dir Zeit, deine Füße gründlich zu entspannen Stell dir dann vor, dass von deinen Füßen Wurzeln tief in die Erde dringen Sie durchdringen Sand, Gestein und Kristall Und dringen immer tiefer in die Erde ein Immer tiefer Bis in flüssiges Gold hinein Gold symbolisiert Erleuchtung und Weisheit Die Wurzeln nehmen die wunderbare goldene Energie auf Spüre, wie sie in deine Füße dringt Und wie sich Erleuchtung und Weisheit In den Zehen, den Füßen, den Fersen und den Fußgelenken ausbreiten Die Fußgelenke entspannen sich wohlig Die goldene Energie reinigt sie Gold, Erleuchtung und Weisheit erfüllen jede Zelle Während die goldene Energie weiter durch die Schienbeine zu den Knien aufsteigt Sie breitet sich in den Waden aus und macht sie weich und entspannt Sie steigt bis in die Kniekehlen auf Nun erfüllt das Gold die Kniegelenke Während sich die Knie immer mehr entspannen Nehmen sie die Botschaft der Erleuchtung und Weisheit immer tiefer auf Die goldene Energie steigt nun durch die Schenkel auf Dringt tief in die Oberschenkelknochen und Muskeln ein Und erreicht das Becken Sie erfüllt Oberschenkel und Hüften Spüre wie das Gold deine Hüftgelenke massiert Und wie alle Spannung aus ihnen weicht Spüre wie das Gold jede Negativität und alle Blockaden wegwäscht Die goldene Energie dringt nun in deine Blase und beruhigt sie So dass sich durch die Entspannung alle alten Ängste vollständig auflösen Die goldene Energie dringt in deine Geschlechtsorgane ein Und löst dort alle Verspannungen So dass sich Weisheit, Erleuchtung und Heilung ausbreiten können Die goldene Energie steigt in die Nieren und Nebennieren auf Und macht sie weich und entspannt Du fühlst dich ganz sicher Du bist ganz entspannt Je wohler du dich fühlst Je entspannter du bist Desto höher steigt die goldene Energie Sie dringt in die Leber Beruhigt, entspannt Und heilt sie Nun dringt sie in die Bauchspeicheldrüse Und löst dort alle vorhandenen Ängste auf Erleuchtung erfüllt die Bauchspeicheldrüse Die goldene Energie dringt in die Milz und in die Gallenblase Und beruhigt und heilt auch diese Organe Fühle, wie das Gold, Magen und Darm umspült Wie es sie reinigt und entspannt Je wohler du dich fühlst Je mehr du dich entspannst Desto höher steigt das Gold der Erleuchtung und Weisheit auf Es strömt in deine Lungen Und füllt sie mit dem heilenden Licht des Engelreichs Nun fließt es in dein Herz Dein Herz entspannt sich Spüre, wie deine Atmung ruhiger wird Und dass du immer leichter atmest Die goldene Energie fließt in die Schultern hinein Und die Arme hinunter Sie erfüllt die Ellenbogen Entspannt und heilt sie Sie fließt in die Handgelenke Und entspannt sie Die goldene Energie fließt nun in deine Finger Und erfüllt einen nach dem anderen Sie reinigt die Fingergelenke Arme und Hände sind von einem angenehmen, warmen Kribbeln erfüllt Je tiefer du dich entspannst Desto stärker kann dich dein Schutzengel berühren Du fühlst, dass dein gesamter Rücken warm wird Und wohlig erglüht Das goldene Licht Füllt deinen gesamten Rücken aus Es ist, als ob sanfte Hände Deinen Rücken massieren Und alle Spannungen lösen würden Lass los Spüre, wie dein Nacken massiert wird Wie sich alle alten Widerstände auflösen Die goldene Energie Steigt weiter durch den Kopf auf Und dringt tief in dein Gehirn ein Sie erfüllt die Uhren Entspannt die Augen Die Nase Den Mund Die Lippen Und die Zunge Alles entspannt sich Vielleicht spürst du ein angenehmes Kribbeln Oder hast du das Gefühl Zu schweben Jede Zelle deines Körpers Öffnet sich wie eine goldene Blume Und verströmt Licht Ja Jede Zelle deines Körpers Öffnet sich wie eine goldene Blume Und verströmt Licht Du öffnest dich dem Reich der Engel Die Engel erleuchten dich Und hüllen dich in ein goldenes Ei aus Licht Du bist sicher Fülle das goldene Ei mit deinem goldenen Atem Mit jeder Ausatmung Wird das gold intensiver Atme gold in deine Aura aus Fülle den Konkorn mit goldenem Licht In einem Moment Werde ich deinen Schutzengel bitten Herein zu kommen Und dich zu berühren Vielleicht spürst du etwas Vielleicht Riechst du Einen himmlischen Duft Vielleicht Nimmst du ja wahr Dass jemand in deiner Nähe ist Vielleicht Spürst du Wie dein Schutzengel Deine Aura berührt Vielleicht Fühlst du ein herrliches Gefühl Der Liebe in deinem Herzen Oder ein sanftes Glühen Du kannst sicher sein Dass dein Engel Jetzt bei dir ist Entspanne dich Wir bitten den Engel Jetzt näher zu kommen Und dich zu berühren So wie es in diesem Augenblick Angenehm für dich ist Was auch immer du erlebt haben magst Wisse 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 Dass dein Engel Nun bei dir ist Dass er vor dir kniet Und dich voller Liebe ansieht Voller bedingungsloser Liebe Nichts Was du denken Sagen Oder tun könntest Wird deinen Engel Wird deinen Engel daran hindern Dich zu lieben Spüre Wie die Liebe Deines Engels In dein Herz strömt Fühle Wie sie sich im Herzen ausbreitet Und den Solarplexus erfüllt Nun nimmt dich dein Schutzengel Mit auf eine Reise Ihr geht zusammen In einen wunderschönen Garten Es ist ein herrlicher Tag Die Sonne scheint warm Aus einem blauen Himmel Mit weißen Schäfchenwolken Der Rasen ist grün und weich Unter den Füßen Vielleicht möchtest du ja Deine Schuhe ausziehen Und die Kühle des Rasens spüren Überall im Garten Blühen herrlich anzusehende Blumen In allen Farben Was ist deine Lieblingsfarbe? Gehe zu einer Blume hinüber Und fass sie an Streichle sie Atme ihren Duft ein Im Garten Stehen auch wunderschöne Bäume Streich mit den Fingern Über die Rinde eines Baumes Lege deine Arme um den Baum Umarme ihn Und spüre seine Energie Vögel singen ihr Lied Lass dich von den wunderbaren Klängen Noch weiter entspannen Es mag dich überraschen Dass sich plötzlich ein Schmetterling Auf dir niederlässt Und seine Flügel ausbreitet Er will dir Glück bringen Irgendwo im Garten Steht ein Springbrunnen Vielleicht Hörst du ja das Wasser plätschern Vielleicht Siehst du es im Sonnenlicht funkeln Vielleicht Möchtest du dich auf eine Bank setzen Oder dich im Schatten Eines Baumes niederlassen Vielleicht Möchtest du auch lieber Mit deinem Schutzengel herumspazieren Er wird dir Dinge zeigen Die dir bisher Nicht aufgefallen sind Frage deinen Schutzengel Nach seinem Namen Es wird der erste Name sein Der dir in den Sinn kommt Solltest du irgendwelche Zweifel haben Bitte ihn Seinen Namen zu buchstabieren Dein Engel Wird dir womöglicherweise sogar sagen Was sein Name bedeutet Denke die Namen deines Engels Ein paar Mal liebevoll Höre nun Wie dein Engel Deinen Namen Liebevoll sagt Oder singt Wenn du möchtest Bitte deinen Engel nun Dein Herz zu öffnen Und es zu läutern Wenn du darum bittest Wird er seine Hände Auf dein Herz legen Vor dir taucht eine rosafarbene Wolke auf Dein Schutzengel Hüllt dich darin ein Und füllt sie mit Liebe Ein warmes, rosafarbenes Licht Dringt in dein Herz Alle Schmerz Löst sich nun auf